Hallo und herzlich willkommen zu einem brandneuen Infovideo hier mit eurem Manulu. Ich hoffe, euch geht's allen gut, ihr seid alle gesund und gefräßig. Hey, was ist denn los? Ja, so lange kein Video mehr gekommen. Was passiert ist? Nix. Nein, mir geht's gut, passiert ist gar nichts. Ich habe einfach ja, letzte Woche Geburtstag gehabt und dann habe ich die ganze Woche ein bisschen viel zu tun gehabt. Ich nicht so mögen Let's Plays aufnehmen. Ich bin auch noch an ein paar anderen Projekten am Arbeiten zurzeit. Es wird einige Änderungen geben in den nächsten Tagen, Wochen hier auf meinem Kanal. Das Let's Play wird garantiert nicht hören, also es wird ganz normal weitergehen mit den Let's Plays. Aber es werden ein paar andere Sachen noch dazukommen. Wie ihr ja vielleicht schon gesehen habt, habe ich ein kleines, lustiges Illusionen-Video aufgeladen. Da werden sicher auch noch ein paar kommen. Aber die Let's Plays vergesse ich nicht. Absolut, keine Angst. Der Kanal wird einfach ein bisschen vielseitiger. Ja, das ist eigentlich schon alles, was ich noch sagen wollte. Mir geht's gut. Mit den Let's Plays geht es ganz normal weiter. Ich hoffe, ihr werdet den anderen Videos auch Spass haben. Ja, man sieht sich. Tschüss zusammen. Merci fürs Zuhören.